Eine 3,5 Zimmer Maisonette-Wohnung ist hier zu vermieten. Sie befindet sich in Hattersheim. 1992 wurde das Mehrfamilienhaus erbaut. Die Wohnung verfügt über eine Dachterrasse, eine Einbauküche und einen Keller. Die Maisonette-Wohnung umfasst eine Wohnfläche von ca. 93 Quadratmetern. Die Kaltmiete dieser Maisonette-Wohnung beläuft sich auf 850 €. Gern beantworten wir Ihre Fragen. Kontaktieren Sie uns.